Ja, pass auf, da war ich schon. Schon, oder? Ich weiß gar nimmer. Da waren wir schon. Aber noch nicht da erinnert. Like das. Silberpokal. Und gleich nochmal. Respekt. Vielleicht bringen die es noch fertig, ha? In die Aufnahme. Damit ich eine neue Rüstung krieg. Ein Korb. Ja gut, anscheinend. Bringt auch Geld. Und da haben wir eine Mine gehabt, gell? Da war nix drin. Ja gut. Das war grad die Behausung für die Sklaven. Aber jetzt wird's interessant. Da herum, da war ich noch nicht. Dann werd ich gleich mal ganz hinten anfangen. Da gibt's auch noch was, oder wie? Nicht, oder? Ja, da hätt ich eigentlich auch verlaufen können, oder? Eigentlich. Na gut. Scheißegal. Jetzt bin ich eh drin. Und da haben wir eine Truhe. Ja gut. 12 Münzen. Goldbrocken. Der ist 180 wert. Sagt, dass im Kerb mehr drin hat als in der Schatzkiste. Gold, pass auf. Für Gold muss man ein bissel ackern. Das gehört dazu. Geht weg, ihr Deppen. Mein Gold. War der noch schöner. Mir mein Gold vor der Nase wegzuschürfen. Scheiße. Moment, eine Goldader. Tut das weh. Hey, geh weg da. Immer auf die Kleinen. Sag mal. Weg von mein Gold. Das wollt er mal wegnehmen. Der Hund, der. Da ist nichts zu holen. Und eigentlich hab ich ja vorgehabt, die ganze Wüste zu säubern, gell, in der Aufnahme. Das, mein ich, wird nix. Das ist ein größeres Unterfangen. Weg da. Ja, da schauen die Herrschaften. Da tät ich auch schauen. Das nehmen wir schon nicht übel, oder? Sklavenschicksal. Oh, mein Kopf. Jetzt darf ich aber aufhören. Jetzt kommt mir schon vor wie bei Minecraft. Immer auf die Kleinen. Ja, gleich nochmal. Und dann hammer da noch herum eine Kiste. Aber keine Schatzkammer. Eine Schatzkammer wart mir lieber gewesen. Muss ich zugeben. Vielleicht da hinten. Du net da. Also dumm schauen. Erfahrungspunkte. Moment, da hat noch was. Das braucht er net. Das is ein Sklave. Und da hammer noch mehr Gold. Wer hätt's gedacht? Und der Sklave, der dumm schaut schun. Der is ganz überrascht. Und der wird gleich ziemlich unerfreut sein. Wenn er eine geknallt kriegt. Weg mit dir. Sogar die letzte Waldbeere hab ich ihm geklaut. Nichts zu holen. Hey, wart einmal, mein Schild. Was sagt er? Ein dummer Backe. Jetzt. Immer auf die Kleinen. Stab des ewigen Wanderers. Und jetzt flieg ich. Wo flieg ich denn jetzt hin? Moment. Jetzt hab ich Praga, Ishtar und Bene-Rai gesäubert. Lago genauso. Jetzt hab ich grad drei Städte. Das Problem is, Bakaresh und Murozul wird das Schlimmste sein. Ben Sala sollte normal kein Problem sein, oder? Eine kleine Stadt. Aber erst einmal muss ich zum Handeln. Pass auf. Dafür fliegen wir in den Thronsaal von König Rhobar. Weg das. Die freuen sich, dass sie mich mal wieder sehen. Zuben ist tot. Oh. Zuben ist tot. Der Knecht Beliars ist gefallen. Das erfreut mein Herz. Im Krieg der Götter wird Innos siegreich sein, so wie sein Erwählter siegreich ist. Ja, und weiter? Keine Belohnung. Ja, ist das ein Halsabschneider, ha? Bissel was hätt er schon zahlen können. Trotzdem gefällt mir das ganz und gar nicht. Ja, scheiße, jetzt schlafen alle. Ob dieser bitter? Ja, toll. Der fleißige Held kriegt kein Bett. Oh Gott, es ruckelt da. Wo hammer ein Bett? Vielleicht da herum. Ja, da auch nicht. Lass mich noch ein bisschen schlafen. Du faule Kuh, steh auf. Ich brauch meinen Schlaf. Ich brauch meinen Schlaf. Da sind die gemein, ha? Der Held darf nicht schlafen. Ja, was tu ich jetzt? Lass mich noch ein bisschen schlafen. Wieso? Aber die sind alle faul, die schlafen alle. Was ist mit mir? Vielleicht da drin. Ah, da auch nicht. Ja, ist der vielleicht da unten ein Bett, ha? Ich mein, da ist ja keiner mehr, oder? Die Orks sind alle tot. Ja, was is denn des do? Hab ich die vergessen? Na gut, lohnt sich nix. Eigentlich bin ich auf der Suche nach einem Bett. Eine Truhe. Ja, sag einmal. Da war ja ganz geschlampert, ha? Ah, noch eine. Eine komplizierte Suche, ha? Ein Bett zu finden. Ja, darf des wahr sei? Es gibt doch nirgends a Bett. Ah, da hammer eins. Ah, ich seh schon. Ich bin ziemlich arm dran, oder? Als Held muss ich zwischen den Trümmern schlafen. Statt irgendwo ummert. Im Thronsaal oder so. Ein Händler. Da is er. Zeig mir deine Ware. Jetzt kriegt der von mir meinen Krempel, gell? Assassinenbogen, weg damit. Hör bloß auf. Das ist schon schlimm genug, wie es ist. Hellebarde, alles weg damit. Bisonfell. Brauch ich alles nicht, gell? Eisenerz, weg damit. Eisenerzbrocken. Erzrohling. Braucht eh keiner, oder? Hirschgeweih. Und abkassieren. 161.000. Ah, ich seh schon. Es könnte knapp werden, um auf 190.000 zu kommen. Einige Probleme erledigen sich von selbst. Hat der noch Kohle, ha? Zeig mir deine Ware. Das ist ja mal wieder Jawohl. Dann kriegt der Vollpokal. Herz eines Steingolems. Das nimmt kein gutes Ende. Der letzte Scheiß. Ich glaube, ich will das gar nicht hören. Ich hau einfach alles raus, oder? Braucht eh keiner. Ich hoffe, das erledigt sich von selbst. Möglich ist alles. Varanenzunge. Ich weiß nicht, ob du damit recht hast. Am besten, du hältst dich da raus. Und die Zähne. Ist ja schrecklich. Was haben wir sonst noch? Richtig, aber trotzdem geht das so nicht weiter. Schildschö. Einige. Das ist ja schrecklich. Als ob ich nicht schon genug Probleme hätte. Ich glaube, ich will das gar nicht hören. Kann dir auch egal sein. Das ist ja mal wieder typisch. Ich weiß, Mann, ich weiß. Einige Dinge werden sich niemals ändern. Und dann haben wir noch den da. Ja, kann sein. Glaubst du wirklich? Jetzt haben wir 177.000. Aber wir haben eigentlich schon alles verkauft, gell? Der letzte Scheiß. Ich weiß nicht, ob du damit recht hast. Du solltest meinen Rat annehmen. Außer Das ist ja mal wieder typisch. wir verkaufen nur diese Spruchrollen. Richtig, aber trotzdem. Brauchen Magier. Weiter.